Edgar Allan Poe, der Rabe. Einst um eine Mitternacht graulich, da ich trübe sann und traulich, müde über manchem alten Folio lang vergessener Leer, da der Schlaf schon kam gekrochen, scholl auf einmal leis ein Pochen, gleich wie wenn ein Fingerknochen pochte von der Türe her. Es ist Besuch wohl, murrt ich, was da pocht so knöchern zu mir her. Das allein, nichts weiter mehr. Ah, ich kann's genau bestimmen, im Dezember war's dem Grimmen, und der Kohlen matt verglimmend schuf ein Geisterlicht so leer. Brünstig wünscht ich mir den Morgen, hat umsonst versucht zu borgen, von den Büchern Trost dem Sorgen, ob Lenore wohl selig wär. Ob Lenore, die ich verloren, bei den Engeln selig wär. Bei den Engeln hier nicht mehr. Und das seidig triste Dringen in den purpurnen Behängen füllt durchwühlt mich mit Beengen, wie ich's nie gefühlt vorher. Also dass ich den wie tollen Herzensschlag mußt wiederholen. Es ist Besuch nur, der ohn Grollen mahnt, das Einlass er begehr. Nur ein später Gast, der friedlich mahnt, das Einlass er begehr. Ja, nur das, nichts weiter mehr. Augenblicklich schwand mein Bangen, und so sprach ich unbefangen. Gleich mein Herr, gleich meine Dame, um Vergebung bitte ich sehr. Just ein Nickerchen ich machte, und ihr Klopfen klang so sachte, dass ich kaum davon erwachte, sachte von der Türe her. Doch nun tretet ein, und damit riss weit auf die Tür ich leer. Dunkel dort, nichts weiter mehr. Tief ins Dunkel späht ich lange, zweifelnd, wieder seltsam bange, Träume träumend, wie kein sterblich Hirn sie träumte je vorher. Doch die Stille gab kein Zeichen, nur ein Wort ließ hin sie streichen, durch die Nacht, das mich erbleichen ließ, das Wort Lenore so schwer. Selber sprach ich's, und ein Echo murmelte es zurück so schwer, nur Lenore, nichts weiter mehr. Da ich nun zurück mich wandte und mein Herz wie Feuer brannte, hörte ich abermals ein Pochen etwas lauter denn vorher. Ah, gewiss, so sprach ich bitter, liegt's an meinem Fenstergitter, Schaden tat ihm das Gewitter jüngst. Ja, so ich's mir erklär, schweig denn still, mein Herze, lass mich nachsehen, dass ich's mir erklär. Es ist der Wind, nichts weiter mehr. Auf warf ich das Fenstergatter, als herein mit viel Geflatter schritt ein stattlich stolzer Rabe, wie aus Sagenzeiten her. Grüßen lag ihm nicht im Sinne, keinen Blick lang hielt er inne, mit hochherrschaftlicher Miene flog empor zur Türe er, setzt sich auf die Pallasbüste überm Türgesims dort er, flog und saß, nichts weiter mehr. Doch dies ebenholzne Wesen ließ mein Bangen rasch genesen, ließ mich lächeln ob der Miene, die es macht so ernst und hehr. Ward dir auch kein Kamm zur Gabe, sprach ich so doch stolz gehabe, grauslich grimmer alter Rabe, Wandrer aus nächt'ger Speer. Sag, welch hohen Namen gab man dir in Plutus nächt'ger Speer, sprach der Rabe, nimmermehr. Staunend hört ich dies Raub klingen, ich dem Schnabel sich entringen, ob die Antwort schon nicht eben sinnvoll und bedeutungsschwer. Denn wir dürfen wohl gestehen, dass es keinem noch geschehen, solch ein Tier bei sich zu sehen, das vom Türgesimse her, das von einer Marmorbüste überm Türgesimse her, sprach, es heiße, nimmermehr. Doch der droben einsam ragte und dies eine Wort nur sagte, gleich als schütte seine Seele aus in diesem Worte er. Keine Silbe sonst entriss sich seinem düstren Innern, bis ich seufzte, mancher Freund verließ mich früher schon ohn Wiederkehr. Morgen wird er mich verlassen, wie mein Glück ohn Wiederkehr. Doch da sprach er, nimmermehr. Einen Augenblick erblassend, ob der Antwort die so passend, sagt ich, fraglos ist dies alles, was das Tier gelernt bisher. Es war bei einem Herrn in Pflege, den so tief des Schicksals Schläge trafen, dass all seine Wege schloss dies eine Wort so schwer, dass all seiner Hoffnung Lieder als Refrain beschloss so schwer, dies nimmer, nimmermehr.
Doch was Trübes ich auch dachte, dieses Tier mich lächeln machte, immer noch, und also rollt ich stracks mir einen Sessel her und ließ die Gedanken fliehen, reite wilde Theorien, Fantasie an Fantasien, wie's wohl zu verstehen wär, wie dies grimme, ominöse Wesen zu verstehen wär, wenn es krächzte, nimmermehr. Dieses zu erraten, saß ich wortlos vor dem Tier, doch fraß ich mir sein Blick ins tiefste Innere nun, als ob er Feuer wär. Brütend über Ungewissem legt ich hin und hergerissen meinen Kopf auf samtne Kissen, das ihr Haupt einst drückte her, auf das violette Kissen, das ihr Haupt einst drückte her, doch nun ach, drückt nimmermehr. Da auf einmal füllten Düfte, dünkt mich Weihrauch gleich die Lüfte, und Seraphner Schritte klingen, drang vom Estrich zu mir her. Ärmster, rief ich, sieh Gott sendet seine Engel dir und spendet Nepenthes, worinnen endet nun Lenors Gedächtnis schwer. Trinkt das freundliche Vergessen, das bald tilgt, was in dir schwer, sprach der Rabe, nimmermehr. Ah, du prophezeist Unzweifel, Höllenbrut, ob Tier, ob Teufel, ob dich der Versucher sandte, ob ein Sturm dich ließ herher, trostlos doch ganz ohne Bangen in dies öde Land gelang, in dies Haus von Grauen umfangen. Sag's mir ehrlich, bitt dich sehr, gibt's in Gilead Balsam, sag mir, bitt dich sehr, sprach der Rabe, nimmermehr. Ah, dann nimm den letzten Zweifel, Höllenbrut, ob Tier, ob Teufel, bei dem Himmel, der hoch über uns sich wölbt, bei Gottes Ehr, künd mir, wird es denn geschehen, dass ich einst in Edens Höhen darf ein Mädchen wiedersehen, selig in der Engel her, darf Lenor, die ich verloren sehen, in der Engel her, sprach der Rabe, nimmermehr. Sei denn dies dein Abschiedszeichen, schrie ich, unhold ohnegleichen, hebe dich hinweg und kehre stracks zurück in Plutos Speer. Kein einzgen Federschwärze bleibe hier dem finsteren Scherze Zeugnis. Lass mit meinem Schmerze mich allein, hinweg dich scher, friss nicht länger mir am Leben, pack dich fort, hinweg dich scher, sprach der Rabe, nimmermehr. Und der Rabe rührt sich nimmer, sitzt noch immer auf der bleichen Pallasbüste überm Thyrsims wie vorher, und in seinen Augenhöhlen eines Dämons Träume schwelen, und das Licht wirft seinen schälen Schatten auf den Estrich schwer, und es hebt sich aus dem Schatten auf dem Estrich dumpf und schwer, meine Seele.